Wenn mich alle Liebe lässt, Engel, halte du mich fest. Vorersehen und beigesendet, ehe die Mutter mich empfing, Nun der Letzte von mir ging. Engel, ehe dein Amt sich endet, Worte gib, dich zu beschwören, Worte, dass dir nichts verbleibt, Als den Rufer zu erhören, Den der Strom ins Dunkel treibt. Bruder Engel, jede Nacht, ehe mich noch Dämonen fingen, Haben, Hüter, deine schwingen Morgenröten angefacht. Hast mich nie allein gelassen, Hast mit Blick und Hand geführt In Entzückung und Gefahr. Immer hab ich dich gespürt, Auch wo deine Hand zu fassen, Meine Hand zu kraftlos war. Hast mich brüderlich getragen, Quer durch rotes Höllenland, Hast an schroffer Felsenwand Stufen mir herausgeschlagen, Strick und Kugeln abgewehrt, Mauern meinem Gang gespalten, Und wie oft ich dich beschwert, Immer mir die Treuge halten. Unbedankt und ungegrüßt. Engel, sei du mein Geleit, Alle Straßendämmern wüst. Engel, reiß mich aus der Zeit. Engel, führ mich, wie es sei, Einmal noch, dann bist du frei. Nimm von meiner Brust den Stein, Lass mich, Engel, nicht allein. Lass mich, Engel, nicht allein, Wenn die jüngste Kerze lodert, Aufgezehrt und hingemodert, Schwankt und schüttert mein Gebein. Engel, lass mich nicht allein. Lass mich, Engel, nicht allein, Wenn die letzte Nacht sich rötet, Dass den Tod das Leben tötet, Präge jeder Ader ein. Engel, lass mich, Engel, nicht allein, Wenn die bitteren Wasser springen, Bis an Kinn und Lippen dringen, Wandele sie in Hochzeitswein. Engel, lass mich nicht allein. Lass mich, Engel, nicht allein, Alle Freunde sind im Weiten, Keiner mehr darf mich begleiten, Du nur, Du darfst bei mir sein. Engel, lass mich nicht allein. Lass mich, Engel, nicht allein, Führ aus Leib und Sterbehemde In das ungeheure Fremde, In den Ursprung mich hinein. Engel, lass mich nicht allein. Engel, lass mich nicht allein, Führ aus Leib und Sterbehemde